Oliver Hartmann Der Oliver ist, wenn Sie mir, ein sehr netter Zeitgenosse. Seine Hobbys sind Radfahren, Schwimmen, Reiten, Malen. Und der Oliver ist nicht nur ein sehr wunderbarer Gitarrist, sondern er kann auch singen. Holthin! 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 Ha? Und ... Ist immer wieder schön, ne? Ist immer wieder schön, oder? Und jetzt singen wir zusammen! Verrückt! Die Poente kam nicht so richtig, ne? War nicht so gezündet, aber ist egal. War ja auch nicht wirklich lustig. Wir haben ja noch ein paar Gixer, können wir auch dran arbeiten. Irgendwann sind wir lustig am Ende von der Tour. Hier ist mit Oliver Hartmann am Liedgesang vom Album The Mystery of Time, The Watchmaker's Dream!